bestimmt richtig scheiße. Oh, so, fuck, ist mir fast aufs Maul geflogen. Also ich verstehe auch immer gar nicht, was ihr immer meint mit so einem Kreisel hier. Ich verstehe gar nicht, wie ich jetzt hier durchfahren soll, ne? Mit welcher Geschwindigkeit und so. Guck mal, wenn ich jetzt hier so fahre, boah, ich komme ja gar nicht so richtig rum irgendwie. Ne? Ich habe voll Schwierigkeiten, hier so die Balance zu halten. Ich habe ja gehört, man soll immer so Richtung des Kreises gucken. Ja, ich glaube, meine Geschwindigkeit war hier einfach falsch. Ihr könnt mir ja gerne mal in die Kommentare schreiben, was ihr für Verbesserungsvorschläge habt. Ich dokumentiere so ein bisschen vom Anfänger zum Fortgeschrittenen. Wenn ihr da Bock drauf habt, folgt gern mal rein. Und ja, ich freue mich auf eure Kommentare und bis denne.